Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Jüngern: Ich bin gekommen, um Feuer auf die Erde zu werfen. Wie froh wäre ich, es würde schon brennen. Ich muss mit einer Taufe getauft werden und bin sehr bedrückt, solange sie noch nicht vollzogen ist. Meint ihr, ich sei gekommen, um Frieden auf die Erde zu bringen? Nein, sage ich euch, nicht Frieden, sondern Spaltung. Denn von nun an wird es so sein: Wenn 5 Menschen im gleichen Haus leben, wird Zwietracht herrschen. 3 werden gegen 2 stehen und 2 gegen 3. Der Vater gegen den Sohn und der Sohn gegen den Vater. Die Mutter gegen die Tochter und die Tochter gegen die Mutter. Die Schwiegermutter gegen ihre Schwiegertochter und die Schwiegertochter gegen die Schwiegermutter. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, ich bin gekommen, um Feuer auf die Erde zu werfen. Es ist das Feuer des Heiligen Geistes, das unsere Herzen entflammen soll. Ein Feuer der Leidenschaft, der Liebe zum Herrn, die uns durchglühen soll und erfassen soll. Und der größte Konkurrent dieses Feuers ist die Kälte, Gleichgültigkeit. Nicht der Unglaube, der Dezidierte, sondern der laue Glaube, der leidenschaftslos ist, der sich nicht hinreißen lässt, bei dem alles in Ordnung ist und auch der Herrgott bekommt seinen Anteil, das was man heute als angemessen empfindet. Aber die Liebe, sie brennt, sie ist leidenschaftlich. Und diese leidenschaftliche Liebe zum Herrn, die muss wieder neu werden in unserer Heimat. Solange der Glaube Mittel zum Zweck ist, dass der Herr alle Dinge segnet, schützt und führt, damit sie ihrem irdischen Zweck entsprechen, ist der Herrgott nur Mittel zum Zweck, sozusagen integriert in unsere irdischen Pläne und Vorstellungen. Wenn er das einmal nicht tut, dann bricht die Krise aus. Aber eigentlich ist das nicht der Hauptzweck des christlichen Glaubens. Es ist die Draufgabe. Der Hauptzweck ist leidenschaftliche Liebe zum Herrn. Und die eckt an. Mit der ist auch Jesus angeeckt. Und deshalb wurde er gekreuzigt. Weil er sich angemaßt hat, die Menschen mit seiner Autorität mit hineinzuziehen in seine Liebe. Er hat niemanden gezwungen und niemanden genötigt. Er hat jedem die Freiheit gelassen. Aber alleine den Anspruch, den er erhoben hat, hat die Menschen erzürnt. Weil er gesagt hat: Ich bin der Sohn Gottes und ich will, dass ihr mit mir den Vater liebt. Das wollten sie nicht. Sie wollten ihre Wege gehen und den Herrgott einen guten Mann sein lassen. Und deshalb wurde er gekreuzigt. Aber durch dieses Opfer am Kreuz
wurde der Heilige Geist freigesetzt und erfasst auch uns, damit wir selbst brennen, so wie Jesus brennt, aus Liebe zum Vater, im Heiligen Geist. Und es ist wirklich wichtig, dass wir brennen. Warum? Weil wir, ich sage es in einem Bild, in einem Auto sitzen, wo die Spur nicht richtig eingestellt ist. Wenn wir das Lenkrad loslassen, dann fährt es nicht einfach gerade weiter. Das zieht immer nach links. Und wenn wir es so weiterfahren lassen, dann sind wir bald im Graben unten. Und dann wird es kaputt, das ganze Leben. Deshalb muss es immer dieses Brennen, diese Energie geben, diese Kraft, die uns diese Leidenschaft schenkt, dass wir gegenhalten. Wenn wir da lasch sind, dann lassen wir das Lenkrad los und weil wir uns denken, naja, es braucht diesen Kampf nicht, diese Kraftanstrengung, und dann lassen wir es plätschern und es geht nur darum, dass alles in seiner Ordnung bleibt. Aber das ist zu wenig. Ich sage ein Beispiel. Das Thema Abtreibung und auch die Sterbehilfe. Wir empfinden es so, da hat vor Jahrzehnten die Regierung das beschlossen, eigentlich nicht als Recht, sondern als Straffreiheit. Es wird jetzt eigentlich in der Öffentlichkeit als Recht gehandelt. Und wir haben so das Gefühl, das ist ein Status quo, an dem bewegt sich nichts. Wir bekommen aber nicht mit, dass weltweit, gut, die Medien verschweigen es auch, die Abtreibung nach der Geburt diskutiert wird. Möchte ich nur vor Augen halten. Die Abtreibung nach der Geburt. Und die Euthanasie, auch ohne den ausdrücklichen Willen des Betroffenen. Das heißt, die Spritze gibt es auch dann, wenn es die Verwandtschaft meint und du dich nicht äußern kannst. Geschweige denn von gesellschaftlichem Druck. Mit der Krankenkasse, du kostet ja nur mehr Geld und die Leute werden immer älter. Das ist super. Du kriegst schon Schuldgefühle, wenn du 90 Jahre alt bist und einen Doktor brauchst. So wird ein bisschen überspitzt. Da ist eine Dynamik dahinter. Schön zitzelweise, Schritt für Schritt, unmerklich, entsteht etwas in den Köpfen, das vielleicht vor 20 Jahren undenkbar war, das heute durchaus diskussionsfähig ist. Und ich denke auch an viele alte Leute, die selbst, ich denke jetzt an die Grabpflege, die vielleicht ihr Lebtag mehrere Gräber betreut haben, weil sie die einzigen waren, die sich noch darum geschert haben und weil sie genau wissen, die Jungen tun nichts mehr. Sagen sie, ich möchte da in eine Urne kommen und weil da haben sie keine Arbeit mit mir. Außerdem schert sich da keiner drum. Und ich meine, menschlich verständlich.
Aber sehen wir es von einer anderen Seite. Welche Dynamik steht da dahinter? Ich weiß nicht, ich hoffe, ihr versteht, worauf ich hinaus will. Und das geht so unmerklich. Ich will ja keine Umstände machen, weil ich fühle mich schon als Belastung für meine ganze Verwandtschaft und meine Familie. Wer ist hier das größere Opfer? Ich denke, all jene, die jung sind und Teil des Abbruchkommandos der Würde des Menschen sind. Weil diese Dynamik wird immer stärker. Und die, die jetzt jung sind und die keine Belastung auf sich nehmen wollen, was glaubt ihr, was dann mit denen sein wird, wenn die alt sind? Es bleibt ja nicht stehen, diese Entwicklung. Aber woher will eine Gesellschaft diesen Sinn für die Würde des Menschen hernehmen? Aus einem Lebensentwurf, wo man sagt, Hauptsache gesund und Hauptsache gut geht es uns und wir fühlen uns wohl und wir können genießen. Damit lässt sich die Mühe und die Achtung für die Würde des Menschen nicht begründen. Ich denke, wenn eine Gesellschaft sich zusehends vom Herrn entfernt, von der leidenschaftlichen Liebe zum Herrn, dann wird Schritt für Schritt alles andere demontiert werden, weil man es ja nicht braucht. Ein unseliger Pragmatismus zieht ein, der eben nicht mehr in der Lage ist, tiefer zu sehen, als das Zweckmäßige. Bitten wir den Herrn und seinen Heiligen Geist, damit wir den Herrn neu zu lieben beginnen und dass diese Liebe zum Herrn sich ausbreitet, wieder über unsere Familien und über unser ganzes Heimatland, damit es nicht sein eigener Totengräber wird. Amen. Vergelt's Gott.